Es war September 1884 in Ottertail County, Minnesota. Während andere Präriesiedler größere Herde bauten und mehr Brennholz lagerten, beschäftigte sich Iwan Volkow mit einer Tätigkeit, die seine Nachbarn dazu veranlasste, ihn ausschließlich zum Zweck der Konfrontation aufzusuchen. Dieser 42-jährige russische Einwanderer war dabei, seinen Kamin zuzumauern, wobei er Mauerwerk verwendete, um die Öffnung zu verschließen, bis nur noch eine schmale Öffnung übrig blieb, kaum breit genug für eine Männerfaust. Ein Bauer bemerkte, er ist verrückt geworden. Dieser Idiot mauert sich im Grunde in ein gefrorenes Grab ein. Niemand verstand Iwans besondere Einsicht bezüglich schnell aufsteigenden Rauchs. Um zu erfahren, was geschah, als die Temperaturen im Januar auf -35 Grad fielen und seine Nachbarn endlich den Grund für seine Zufriedenheit verstanden, abonnieren Sie bitte diesen Kanal und teilen Sie uns Ihren Standort in den Kommentaren mit. Iwan Volkow kam im Frühjahr 1879 nach Minnesota und schloss sich einer Vielzahl russischer Einwanderer an, die der bitteren Armut der Wolga-Region entflohen waren, angelockt vom Reiz des kostenlosen Landes, das der Homestead Act bot. Er war aus einem Dorf namens Kamyshin aufgebrochen, einem Ort, wo der Winter im Oktober begann und seine harte Herrschaft bis April andauerte. In dieser Region fielen die Temperaturen auf tödliche Werte, die das Leben eines Mannes innerhalb von Minuten beenden konnten, sollte er sich zu weit von schützender Deckung entfernen. In Russland war allgemein bekannt, dass ein offener Kamin ein tödliches Risiko darstellte. Die riesige, gemauerte Petschka, ein zentrales Element in jeder Bauernwohnung, war kein bloßer Luxus. Vielmehr stellte sie das Wesen des Überlebens dar. Iwan verbrachte seine Kindheitsnächte schlafend auf der Petschka seiner Familie, dieser immensen Mauerwerkskonstruktion, die vom Boden bis zur Decke reichte und nach nur einmaligem Heizen mehrere Tage lang Wärme abgab. Sein Großvater hatte eine einfache Erklärung gegeben. Feuer selbst ist keine Wärme. Rauch ist Wärme. Wenn man den Rauch zu schnell entweichen ließ, bedeutete das, dass die Energie des Brennholzes einfach durch den Schornstein verloren ging. Nutzen Sie das Potenzial des Rauches, bevor er entweicht. Eine kleine Menge Holz kann erreichen, was ein großer Arm voll nicht vermag. Die Petschka in seinem Elternhaus hatte interne Kanäle, die sich durch 6 Tonnen Ziegel schlängelten, wodurch der heiße Rauch gezwungen wurde, fast 40 Fuß zurückzulegen, bevor er schließlich den Schornstein erreichte. Als der Rauch schließlich entwich, hatte er fast seine gesamte thermische Energie an das Mauerwerk abgegeben. Diese Ziegel absorbierten die Energie während der Verbrennung und gaben sie über die folgenden 2 Tage allmählich ab. Mit einem Anheizen jeden Morgen und Abend blieb die Familie die ganze Nacht über angenehm warm. Kalt genug, um Wodka in einem unbeheizten Raum gefrieren zu lassen. Amerika bot Aussichten auf Land und Möglichkeiten. Doch was es in den Prärien West-Minnesotas bot, war eine Heizmethode, die Iwan völlig verwirrte. Während seiner ersten Winter in Ottertail County arbeitete er als Landarbeiter für alteingesessene norwegische und deutsche Siedler. Die Hütten, in denen er wohnte, hatten stets den gleichen Grundriss. Entweder eine offene Feuerstelle oder ein gusseiserner Ofen mit einem geraden Schornsteinrohr, das direkt zum Dach führte. Solange das Feuer brannte, strömte Wärme mit immenser Kraft in den Raum. Nur um im selben Moment, in dem die Flammen erloschen, durch den Rauchabzug zu verschwinden. Männer wachten um Mitternacht, um 2 Uhr morgens und um 4 Uhr morgens auf, um Feuer zu schüren, die Holz schneller verschlangen, als eine Person es spalten konnte. Jeden Frühling begann die zermürbende Routine von Neuem. Bäume fällen, Stämme schneiden,
Holz spalten und stapeln, Monate harter Arbeit, nur um den folgenden Winter zu überstehen. Iwan beobachtete dies, schweigend verwirrt. Rauch, der aus diesen amerikanischen Schornsteinen aufstieg, besaß genügend Wärme, um den Schnee auf den Dächern zu schmelzen. Solch hochtemperaturiger Rauch deutete auf eine ineffiziente Wärmenutzung hin. Ineffiziente Wärmenutzung wiederum bedeutete verschwendetes Holz. Verschwendetes Holz bedeutete unproduktive Anstrengung. Jede Behausung in der Prärie von Minnesota leitete effektiv die Hälfte ihres Brennholzes direkt in die Atmosphäre ab. Bis zum Jahr 1884 hatte Iwan aus einem halben Jahrzehnt landwirtschaftlicher Arbeit genügend Geld angesammelt. Dies ermöglichte ihm, seinen Anspruch auf 160 Acres Land geltend zu machen, 12 Meilen nordwestlich von Fergus Falls gelegen. Das Anwesen umfasste eine bescheidene Hütte, die von einem früheren Siedler gebaut worden war, der sie später verlassen und nach Osten umgezogen war. Im Inneren der Hütte befand sich ein Steinkamin, eine riesige Öffnung von 4 Fuß Breite. Er war in der Lage, ganze Holzscheite zu verbrauchen und deren Wärme innerhalb von Augenblicken schnell den Schornstein hinaufzustoßen. Lars Henriksson, ein norwegischer Farmer und Iwans nächster Nachbar, beobachtete den russischen Einwanderer, wie er den Kamin untersuchte. Sein Gesichtsausdruck deutete an, dass er ihn eher für einen Sarg begutachtete, als seine Mauerwerkskunst zu würdigen. Henriksen bemerkte, auf den Herd zeigend: »Das ist ein stabiler Kamin. Der frühere Bewohner hat ihn gut gebaut. Er verbraucht im Januar wöchentlich einen ganzen Raummeter Holz. In der Tat, aber er stößt Wärme aus. Er stößt die Wärme direkt den Schornstein hinauf«, antwortete Iwan, dessen Englisch immer noch stark mit einem russischen Akzent gefärbt war. »Ich werde das reparieren, ich werde es in Ordnung bringen. Es ist nichts falsch daran.« »Alles daran ist fehlerhaft«, erwiderte Iwan. »Der Rauch entweicht zu schnell. Ich beabsichtige, die Energie des Rauches zu nutzen, bevor er entweicht.« Henriksson sah ihn lange an. »Was genau hast du damit vor?« Der Streit mit seiner Ehefrau Jelena begann genau an diesem Morgen. Iwan demonstrierte genau seine Absichten für ihren Kamin. Er führte sie zu dem Herd, den sie 2 kalte Jahreszeiten lang benutzt hatten, dem identischen Steinkamin, dem jedes Haus in der Region vertraute, und erklärte, dass er vorhabe, fast die gesamte Öffnung mit Ziegeln zu verschließen. Er würde nur einen bescheidenen Zugang zur Brennkammer an der Basis lassen. Anschließend beabsichtigte er, den bestehenden geraden Schornstein abzubauen und ihn durch ein kompliziertes, gewundenes Netzwerk von Ziegelkanälen zu ersetzen, das den Rauch zwingen würde, eine Strecke von 30 Fuß zurückzulegen. Dies würde geschehen, bevor der Rauch die äußere Atmosphäre erreichen konnte. »Du willst unseren Kamin zumauern?« fragte Jelena, ihr Blick auf die Öffnung gerichtet, die ihr Leben durch 2 Winter in Minnesota hindurch erhalten hatte. »Du schlägst vor, die einzige Barriere, die unsere Kinder vor dem Erfrieren schützt, zuzumauern.« »Dieser Kamin zerstört uns allmählich«, behauptete Iwan. »Wir verbrauchen jeden Winter 4 Raummeter Holz und wachen trotzdem mit Reif auf dem Boden auf. Die Wärme entweicht direkt den Schornstein hinauf. 90% der gesamten Wärme, die wir erzeugen, verschwindet in der Atmosphäre. Ich mauere den Kamin nicht zu, ich optimiere seine Funktion. Aber wenn deine Berechnungen falsch sind, wenn deine Ziegel brechen oder deine Leitungen verstopfen, werden wir erfrieren und die Kinder werden erfrieren. Alles, was wir hier aufgebaut haben, wird in einer einzigen eiskalten Nacht verloren sein.« »Ich irre mich nicht«, beharrte Iwan. »Ich habe meinen Großvater beobachtet, wie er ein 3-mal größeres Haus als dieses heizte,
mit einem Ofen, der nur einmal morgens und einmal abends befeuert werden musste. Der Rauch durchquerte 20 Fuß durch das Mauerwerk, bevor er entwich. Das Mauerwerk speicherte die Wärme für mehrere Tage. Das ist keine neue Erfindung, Jelena. Dieses Wissen wird seit 3 Jahrhunderten unter unserem Volk weitergegeben. Die Nachricht von ihren Bemühungen erreichte ihren nächsten Nachbarn innerhalb von 7 Tagen. Lars Lindqvist, ein schwedischer Farmer, der Ivan 2 Jahre zuvor beim Bau der Hüttenwände geholfen hatte, ritt zu ihrem Anwesen und entdeckte den Russen in seinem Kamin mit einer Maurerkelle in der Hand, wie er die erste Schicht Schamottsteine über die Öffnung setzte. »Volkow«, rief Lindqvist vom Eingang aus. Sein Gesichtsausdruck spiegelte eine Mischung aus Besorgnis und Ungläubigkeit wider. »Was um alles in der Welt machst du mit deinem Kamin? Ich mache ihn effizienter. Du mauerst ihn zu. Du verschließt deinen eigenen Herd nur 3 Monate bevor der Winter kommt. Ich behalte einen kleinen, regulierten Feuerraum bei. Der Rauch wird durch gemauerte Kanäle geleitet, nach oben, dann quer, nach unten, wieder quer und schließlich nach oben, bevor er entweicht. Bis er den Schornstein erreicht, wird er seine gesamte Wärme an die Ziegel abgegeben haben. Diese Ziegel werden dann diese Wärme für einen Zeitraum von 2 Tagen in den Wohnraum abgeben.« Lindqvist kam näher und begutachtete die laufenden Bauarbeiten. »Du baust ein Labyrinth in deinem Schornstein«, bemerkte er. »In der Tat, ein Labyrinth, das sich über 30 Fuß erstreckt, wo zuvor nur 6 waren. Jeder Fuß seines Weges steht für gespeicherte Wärme statt für verlorene Wärme. Was, wenn der Luftstrom versagt und Rauch zurückströmt? Der Luftstrom wird nicht versagen. Die zugrunde liegende Physik ist robust. In der folgenden Woche kam es im Gemischtwarenladen in Fergus Falls zur Konfrontation. Ivan kam, um zusätzliche Schamottsteine zu besorgen. Eine Gruppe von Bauern, die sich am Tresen versammelt hatte bereits von dem russischen Mann erfahren, der seinen Kamin verschloss. »Volkow ist endlich verrückt geworden«, erklärte jemand, um sicherzustellen, dass Ivan es hören konnte. »Er verschließt seinen Herd, während der Winter naht. Seine Frau sollte eingreifen, bevor er ihre ganze Familie in Gefahr bringt. Vielleicht baut er seine eigene Grabkammer«, kicherte ein anderer. »Das erspart den Nachbarn die Mühe, ein Grab im gefrorenen Boden auszuheben.« Ivan belud schweigend seinen Karren und gab keine Antwort. Er hatte in Russland weitaus schärfere Kritik von denen erfahren, die auf offene Feuerstellen bestanden und die Weisheit ihrer Vorfahren missachteten. Solche Personen verbrauchten riesige Mengen Holz und blieben dennoch kalt. Ivans Großvater hingegen hatte ein ganzes Bauernhaus mit nur einem Arm voll Holz und einem gewissen Maß an Geduld geheizt. Die Amerikaner würden dieses Konzept irgendwann verstehen, andernfalls würden sie ihr verschwenderisches Heizen fortsetzen. Die Erkenntnisse, die Ivan Volkow aus Generationen russischer Ofenbauer gewonnen hatte, würden später von der modernen Verbrennungstechnik präzise gemessen werden. Die grundlegenden Prinzipien, die er anwandte, waren jedoch in russischen ländlichen Gemeinden perfektioniert worden. Hunderte von Jahren lang wärmten massive gemauerte Öfen, bekannt als Pechka, ganze Bauernhäuser während der harten Winter in einer Region, in der Brennholz knapp war und eisige Temperaturen ein unerbittlicher Gegner waren. Wärme, die eingefangen wird, ist Wärme, die gespeichert wird. Umgekehrt ist Wärme, die entweicht, verschwendete Wärme. Das Hauptproblem eines offenen Kamins liegt in seinem schnellen Betrieb. Flammen erzeugen Rauch bei Temperaturen zwischen 600 und 1000 Grad. In einem Standardkamin mit geradem Schornstein steigt dieser extrem heiße Rauch direkt auf und verlässt das Gebäude in wenigen Sekunden.
Spätere Forschungen würden bestätigen, was russische Dorfbewohner seit Jahrhunderten verstanden hatten. Ein offener Kamin leitet zwischen 70 und 90% seiner Wärme direkt durch den Schornstein ab. Die Flammen vermitteln ein Gefühl von Wärme durch Strahlungsenergie, die den Wohnraum erreicht. Doch der wahre thermische Gehalt der Verbrennungsgase verflüchtigt sich, bevor er effektiv genutzt werden kann. Iwans vorgeschlagene Lösung war bemerkenswert einfach. Die Bewegung des Rauchs verlangsamen und ihn zwingen, einen längeren Weg zurückzulegen, bevor er entweicht. Jeder zusätzliche Fuß der Interaktion zwischen dem heißen Rauch und dem kühlen Mauerwerk führte zu einem größeren Transfer von thermischer Energie vom Gas zum Ziegelwerk. Ein herkömmlicher 6 Fuß langer gerader Schornstein bot dem Rauch 6 Fuß Gelegenheit, seine Wärme abzugeben. Im Gegensatz dazu bot ein 30 Fuß langes, komplexes Kanalnetz dem Rauch die 5-fache Distanz zur Wärmeentnahme. Diese Kanäle funktionierten nach einem Prinzip, das als Gegenstrom-Wärmetausch bekannt ist. Warmer Rauch tat am Boden ein und stieg durch die anfängliche vertikale Leitung auf. Upon reaching the top, it veered and moved down the second passage. At the base, it changed direction once more, ascending through a third. Every bend directed the smoke towards new brick surfaces that had not yet absorbed warmth. By the time the smoke finished its winding path and exited the final chimney, its temperature had fallen from 800 degrees to just over 200. Consequently, 600 degrees of heat energy were retained by the brickwork, rather than dissipating into the Minnesota atmosphere. The substantial brick construction then served as a heat storage unit. Brickwork gradually takes in and emits heat. 1,000 pounds of masonry, once warmed to 150 degrees, will disperse that heat throughout a room for a period of 24 to 48 hours. The temperature would decrease progressively, instead of plummeting instantly once the fire extinguished. This allowed Iwan to ignite a single intense fire in the morning, permit it to die out entirely, and the brickwork would maintain warmth in his cabin throughout the night and into the following day, requiring no further fuel. The compact firebox door had a crucial role beyond merely sealing. Regulated airflow ensured thorough burning. The fire combusted more intensely and cleanly, producing less smoke and achieving greater heat recovery for each pound of timber. An open fireplace consumes excessive air and squanders fuel. In contrast, a sealed firebox, with its precisely regulated air provision, combusts the identical wood with superior efficiency, recovering greater energy from reduced quantities of material. The principles of physics quantified the situation. A standard open hearth, consuming 4 cords of timber each winter, retained approximately 10 to 20% of the potential thermal energy. Iwan's intricate brick system would achieve 80 to 90% of the equivalent heating output using only a quarter of the fuel, or generate quadruple the heat from an identical amount of fuel. Regardless, these calculations revolutionized survival. His neighbors observed a man enclosing his fireplace with bricks. Iwan, however, perceived the application of centuries-old Russian engineering to local American resources. The bricks were sourced locally, and the mortar was conventional. The channels demanded only careful planning and diligent effort. The sole novelty lay in possessing the expertise to construct what his grandfather's generation had regarded as commonplace. A stove that retained heat rather than dissipating it, that converted smoke into warmth instead of allowing it to dissipate, and that transformed firewood into a valuable resource
rather than a frantic struggle against depletion. Construction commenced in early September of 1884, beginning with demolition. Ivan dedicated the initial 3 days to dismantling the straight stone chimney that had provided service to the cabin for 2 cold seasons, individually dislodging and piling stones outdoors. What had required a week to construct was demolished in 72 hours of arduous work, resulting in a wide opening in the roof and a mound of debris where the fireplace once was. Jelena observed the dismantling with her arms folded and her jaw clenched. Each descending stone represented one more element of their livelihood being dismantled. Yet she remained silent. She had married Ivan, aware that he possessed expertise she couldn't comprehend. This knowledge, transmitted across generations accustomed to harsh Russian winters, rendered Minnesota's winters appear gentle in contrast. The foundation was the initial step. Ivan constructed a base of fire bricks over the whole fireplace zone, enlarging its base by 3 feet further into the room compared to the initial fireplace. This was not merely an alteration, but a full-scale substitution. It was a brick thermal mass that would approach 2 tons in weight upon completion. The firebox emerged from the foundation's core, a compact compartment fully lined with fire bricks, designed to endure temperatures that would fracture standard brickwork. The opening was in width and in height, providing just sufficient room to insert split timber via a cast-iron portal Ivan had commissioned from a St. Paul foundry. Nachbarn, die vorbeikamen, starrten ungläubig auf die kleine Öffnung und schüttelten den Kopf. Sie war so klein, dass selbst ein Kind Mühe hätte, hindurchzukommen. Wie konnte ein Feuer dieser Größe eine ganze Hütte wärmen? Ivan begann das komplizierte Labyrinth direkt über dem Feuerraum zu bauen. Anstatt eines direkten, aufrechten Schornsteins, der Rauch und Wärme schnell nach oben abführen würde, konstruierte er eine Abfolge horizontaler Gänge, die durch vertikale Abschnitte verbunden waren. Dieser gewundene Weg zwang den Rauch aufzusteigen, dann zu queren, dann abzusteigen, dann noch einmal zu queren und schließlich wieder aufzusteigen, bevor er durch den Abzug entwich. Jeder Gang wurde aus Standardziegeln gebaut, 8 Zoll breit und 8 Zoll hoch, mit glatten Innenwänden, um die Ansammlung von Kreosot zu verhindern. Ende September hatte der Bau Brusthöhe erreicht, wobei sich der Kanal kunstvoll durch das wachsende Mauerwerk schlängelte. Lars Lindqvist kam, um den Fortschritt zu begutachten, und verbrachte 20 Minuten damit, das Bauwerk zu umrunden und zu versuchen, die Flugbahn des Rauches durch das komplexe System zu verfolgen. »Wie weit reicht der Rauch, bevor er entweicht?« fragte er sich. »Der Zug wird ihn ziehen. Warme Luft steigt auf, und solange der Auslass über dem Einlass liegt, wird der Rauch seinen Weg finden. Die Biegungen verlangsamen lediglich seine Bewegung, sie stoppen sie nicht. Die abschließenden Schichten des Mauerwerks wurden in den ersten Oktobertagen fertiggestellt. Der Bau reichte nun bis zur Decke, wobei ein einziger Abzugskanal das Dach durchstieß. Ivan versiegelte jede Fuge sorgfältig mit Schamottkleber und zementierte die Ziegel so fest, dass Rauch nur über seinen vorgesehenen Weg entweichen konnte. An jeder Biegung wurden kompakte gusseiserne Reinigungsöffnungen angebracht, die den Zugang zum Reinigen der Gänge bei Kreosotablagerungen ermöglichten. Am 15. Oktober, als der erste starke Frost das Gras bereits jeden Morgen mit Silber überzog, entzündete Ivan das allererste Feuer. Er verwendete nur eine bescheidene Menge Anzündholz und 3 gespaltene Holzscheite, ein Bruchteil des Brennstoffs, den der vorherige Kamin verlangt hätte. Jelena stellte sich an die Tür, bereit, mit den Kindern zu fliehen, sollte Rauch den Raum füllen.
Das Anzündholz entzündete sich und die Holzscheite fingen Feuer. Rauch stieg aus dem Brand auf und verschwand in dem komplizierten System. Für längere Zeit gab es keine weitere Aktivität. Anschließend erschien ein schwacher Faden weißen Rauches aus dem Auslass, der nach draußen trieb, fast unmerklich vor dem bedeckten Oktoberhimmel. Nevin legte seine Hand auf die äußeren Ziegel. Sie fühlten sich kühl an. Die Wärme machte immer noch ihre langsame Reise durch die inneren Gänge. Bis zum Morgengrauen wäre die gesamte Struktur märtlich warm. Gegen Ende Oktober hatte Iwan Volkows geschlossener Kamin den Ruf als das eigenartigste Bauwerk in Ottertail County erworben. Bauern änderten absichtlich ihre Routen, um am Volkow-Anwesen vorbeizukommen, nur um das niedrig gebaute, aus Ziegeln und Mörtel bestehende Bauwerk zu beobachten, das den herkömmlichen Herd ersetzt hatte. Sein winziger Feuerraumeingang und das völlige Fehlen einer standardmäßigen Kaminöffnung verstärkten lediglich die weit verbreitete Überzeugung, dass der Russe den Verstand verloren hatte. Die öffentliche Stimmung hatte sich von bloßer Belustigung zu aufrichtiger Besorgnis gewandelt. »Das ist kein Kamin«, behauptete ein Bauer nachdrücklich im Gemischtwarenladen in Fergus Falls. »Das ist ein völlig nutzloser Ziegelofen. Der Kerl hat sich im Grunde selbst eingemauert und erwartet, dass seine Familie von jeder Wärme leben wird, die durch die Ritzen sickern könnte.« »Der Rauch wird sich sicherlich zurückstauen«, stimmte eine andere Person zu. »Beim ersten Kälteeinbruch wird sein kompliziertes System mit Kreosot verstopft sein. Er wird entweder ersticken oder erfrieren. Es ist das eine oder das andere. Jemand sollte wirklich mit seiner Frau reden. Sie überzeugen, die Kinder zu Verwandten zu bringen, bevor das tödliche kalte Wetter kommt.« Lars Lindqvist kehrte Anfang November zurück. Sein Zweck war es, die fertige Konstruktion zu untersuchen. Er hatte Iwans Arbeit den ganzen September und Oktober über beobachtet, das komplizierte Design visuell verfolgt und Fragen zu Luftstrom und physikalischen Prinzipien gestellt. Er wollte nun das Gerät in Aktion sehen. Er entdeckte Iwan, wie er das Morgenfeuer schürte und 3 bescheidene Holzscheite durch die 14-Zoll-Öffnung schob. Flammen waren durch die gusseisernen Türen und Lüftungsschlitze erkennbar. Der Raum war angenehm warm, frei von der intensiven, ungleichmäßigen Hitze, die für einen offenen Herd charakteristisch ist und das Gesicht versengen würde, während der Rücken kalt blieb. Stattdessen bot er eine milde, gleichmäßige Wärme. Eine allgegenwärtige Wärme umhüllte sie, schien aus allen Richtungen gleichzeitig auszugehen. »Fass die Wand an«, wies Iwan an. Lindqvist näherte sich dem Mauerberg und legte seine Hand flach auf dessen Außenseite. Es war warm, nicht glühend heiß, aber unbestreitbar warm. Eine gleichmäßige Wärme strömte aus dem Inneren der Struktur. »Diese Wärme ist ein Überbleibsel des Feuers von letzter Nacht«, erklärte er. »Ich habe es gestern Abend nur einmal und heute Morgen noch einmal befeuert, vielleicht 8 Holzscheite insgesamt.« »Fühl jetzt den Boden nahe seiner Basis«, schlug er vor. Lindqvist kniete sich hin und fühlte die Holzdielen. Angrenzend an das Ziegelfundament war es ebenfalls warm. Die Wärme breitete sich nicht nur nach außen, sondern auch nach unten aus, wärmte so die gesamte Hütte von ihrem Kern aus. »Der Oktober testet es nicht wirklich«, bemerkte Lindqvist sich aufrichtend. »Der Januar ist die wahre Prüfung. Wenn die Temperaturen auf 30 Grad unter Null fallen und eine Woche lang anhalten, dann werden wir sehen, ob Ihr Labyrinth noch funktioniert. Das Design des Labyrinths basiert auf Physik, die unabhängig von der Temperatur konstant bleibt. Ihre Nachbarn sagen voraus, dass Sie erfrieren werden«, bemerkte er. »Tatsächlich behaupten sie,
Die Rauchzüge würden verstopfen und Rauch würde die Hütte überfluten. Meine Nachbarn haben viele Meinungen. Der Pechofen meines Großvaters spendete 4 Jahrzehnte lang Wärme ohne einen einzigen Ausfall. Die Wirksamkeit des Designs ist erwiesen, nur seine Platzierung ist neuartig. Mitte November hatte Jelena ihre Einwände eingestellt. Der Beweis war einfach zu unbestreitbar, um ihn anzufechten. Jeden Morgen erwachte sie und stellte fest, dass die Hütte immer noch die Wärme der Feuer des Vortages speicherte. Jeden Abend beobachtete sie, wie Iwan nur ein paar Holzscheite in den kompakten Feuerraum legte, ein Bruchteil des Brennstoffs, den der alte Kamin zu verschlingen pflegte. Innerhalb einer Stunde begann die gesamte Ziegelstruktur eine sanfte Wärme abzugeben, die die ganze Nacht anhielt. Eines Novembermorgens, als Iwan draußen Holz spaltete, legte sie ihre Handfläche auf die warmen Ziegel. Diese Wärme war unerschütterlich, konstant und sanft, anders als das hektische, brüllende Feuer eines offenen Kamins, das ständiges Nachlegen erforderte. Es fühlte sich tiefer an, als hätte die Erde selbst beschlossen, ihr Zuhause mit ihrer Wärme zu umarmen. Mitte November offenbarte der Holzstapel neben der Hütte die wahre Situation. In früheren Jahren hätten sie bereits einen ganzen Raummeter verbraucht. Dieses Jahr jedoch war der Stapel kaum geschrumpft. Iwan spaltete jetzt 1 Stunde wöchentlich Holz, anstatt täglich. Die Kinder erwachten nicht mehr mit Reif auf ihren Decken. Jelena schwieg gegenüber den Nachbarinnen, die weiterhin über die angebliche Verrücktheit ihres Mannes tratschten. Sollen sie reden, dachte sie. Der Januar würde alle Antworten liefern. Der Januar 1885 begann mit einer Heftigkeit, die von den langjährigen Bewohnern des Ottertail County über Generationen hinweg erzählt werden sollte. Am 8. Januar fegte eine arktische Luftmasse aus Manitoba herab und ließ die Temperaturen von erträglichen 5 Grad über Null bis Mitternacht auf 15 Grad unter Null sinken. Am Morgen des 9. Januar war das Thermometer weitergefallen und zeigte 26 Grad unter Null an. Dann, am Morgen des 12. Januar, zeigte die Ablesung des Thermometers vor Lars Lingfests Scheune, es zeigte 35 Grad unter Null an. Das war eine Kälte, die ausreichte, um ungeschützte Haut in wenigen Minuten erfrieren zu lassen, für ungeschütztes Vieh tödlich zu sein und jeden Kamin und Ofen im County an seine absolute Grenze zu bringen. Der Wind verschärfte die Situation. Präriestürme, die mit 20 Meilen pro Stunde heulten, fegten über das gefrorene Gelände. Sie drangen in jede Ritze jeder Hüttenwand und jeden Spalt um jeden Türrahmen ein. Der unerbittliche Wind entzog die Wärme schneller, als jedes Feuer sie erzeugen konnte. Rauchsäulen stiegen aus Schornsteinen im ganzen County auf, glichen dringenden Notsignalen. Familien verbrauchten Brennholz in alarmierendem Tempo, leerten ihre Holzstapel und zermürbten ihre Moral. Lars Lindqvist hielt seinen gusseisernen Ofen unaufhörlich in Betrieb. Er stand um 2 Uhr morgens auf, um ihn mit Holzscheiten zu befüllen, dann wieder um 5 Uhr morgens und fütterte ihn den ganzen Tag über, ohne Pause. Der Ofen strahlte ein lebhaftes, kirschrotes Glühen aus. Es war zu intensiv heiß, um sich ihm auf 3 Fuß zu nähern. Dennoch breitete sich der Frost sichtbar über den Boden aus, volle 8 Fuß entfernt. Seine Kinder schliefen in ihren Mänteln eingepackt, während seine Frau jede verfügbare Decke auf ihre Betten häufte. Trotz ihrer Bemühungen zitterten sie die Nächte hindurch weiter. Bis zum 14. Januar hatte er bereits die Hälfte des Brennholzes verbraucht, das er für die gesamte Wintersaison vorbereitet hatte. 3 Meilen südlich versagte der Schornstein der Familie Hendrickson in der 3. Nacht, da sein Mörtel gerissen war. Der Mörtel riss aufgrund des erheblichen Temperaturunterschieds
zwischen dem intensiven Feuer im Inneren und der tödlichen Kälte draußen. Dies schuf Öffnungen, durch die Rauch in die Hütte dringen konnte. Sie stopften diese Lücken mit Lumpen und hielten kleinere Feuer am Brennen. Sie zogen ein langsames Erfrieren dem Ersticken vor. Der alte Erik Doll, ein einsamer Bauer, lebte allein auf 80 Morgen unproduktiven Landes. Sein Brennholzvorrat ging am 13. Januar zur Neige. Ein Suchtrupp entdeckte ihn 2 Tage später. Man fand ihn erfroren in seinem Stuhl neben einem kalten Ofen. Eine Axt war in Händen gefasst, die zu taub waren, um sie zu schwingen. Er war gestorben, als er versuchte, für mehr Holz aufzustehen, das nicht mehr da war. Dieser Vorfall ereignete sich auf dem Gehöft der Volkows. Der 8. Januar begann wie jeder andere Wintermorgen. Er erwachte vor der Morgendämmerung. Er ging zum Kachelofen und entriegelte die kleine Feuerraumtür. Glut vom Feuer des Vorabends glühte noch. Das komplexe Design hatte die Wärme die ganze Nacht über gespeichert. Er legte 4 gespaltene Holzscheite ein, Birkenholz, das 2 Jahre lang gelagert worden war. Anschließend schloss er die Tür innerhalb von 30 Minuten. Frische Wärme würde von der 2 Tonnen schweren Ziegelmasse auszugehen beginnen. Als die Temperaturen auf 35 Grad unter Null fielen, hielt die Volkow-Hütte konstant eine Temperatur von 58 Grad. Iwan befeuerte den Ofen 2-mal täglich, morgens und abends, wobei er über einen Zeitraum von 24 Stunden etwa 10 Holzscheite verwendete. Die beträchtliche thermische Masse absorbierte die Wärme jedes Feuers für mehrere Stunden und strahlte diese Wärme dann langsam und kontinuierlich während des folgenden Tages und der Nacht ab. Es gab keine hektischen Mitternachtsnachlegeaktionen, keine glühend roten Oberflächen, die zu heiß waren, um sich ihnen zu nähern. Nur eine gleichmäßige, sanfte Wärme, die den Raum gleichzeitig aus allen Richtungen durchdrang. Die Kinder spielten in ihrer Alltagskleidung auf dem Boden. Elena kochte und nähte, ohne ihren Mantel zu benötigen. Nachts schlief die Familie drinnen unter normalen Decken und erwachte in einer Hütte, deren Temperatur wahrscheinlich nur um etwa 3 Grad gesunken war. Das Mauerwerk gab weiterhin die gespeicherte Wärme der Feuer des Vortages ab. Am 15. Januar schickte Lars Lynch seinen ältesten Sohn, um nach der russischen Familie zu sehen. Der Junge hatte klare Anweisungen. Falls sie verstorben waren, sollte er sofort nach Fergus Falls zum Sheriff reiten. Falls sie lebten, aber litten, sollte er sie zum Lindqvist-Hof zurückbringen, wo sie zumindest Körperwärme und Brennholz teilen konnten. 2 Stunden später kehrte der Junge zurück und zeigte einen Ausdruck, den Lindqvist noch nie zuvor gesehen hatte. »Es geht Ihnen gut, Vater. Ihnen geht es vollkommen gut.« Lars Lindqvist traf am 17. Januar im Volkow-Anwesen ein, 9 Tage nach Beginn der schlimmsten Kältewelle, an die sich jemand im Landkreis erinnern konnte. Sein Gesicht wirkte rissig und hager, mit tiefen Schatten unter den Augen, die seit über einer Woche nicht ausreichend geschlafen hatten. Reif klebte an seinem Bart von der kurzen Reise zwischen den Anwesen, und seine Hände zitterten selbst in dicken Fäustlingen. Er entdeckte Iwan Volkow draußen, wie er methodisch Holz spaltete, weder in Hektik noch in Verzweiflung. Mit Gelassenheit hielt er das gleichmäßige Tempo eines Menschen bei, der Ressourcen verwaltet, anstatt ums Überleben zu kämpfen. Der Holzstapel neben der Hütte war immer noch beträchtlich und wirkte fast unberührt im Gegensatz zu der starken Erschöpfung, die Lindqvist seinem persönlichen Vorrat zugefügt hatte. »Volkow«, rief Lindqvist, seine Stimme rau vor Müdigkeit. »Ich muss hineinsehen.« Iwan legte die Axt auf den Boden und deutete auf den Hütteneingang.
Kommen Sie herein und wärmen Sie sich. Lindqvist trat über die Schwelle und hielt 3 Schritte im Inneren an. Die Atmosphäre war warm, nicht die intensive, drängende Hitze eines lodernden Ofens, die einem das Gesicht versenkte, deren die inneren Organe froren, sondern eine gleichmäßige, milde Wärme, die ihn von allen Seiten umhüllte. Vom Boden, den Wänden und der Decke. Die enorme Ziegelkonstruktion in der Mitte des Raumes strahlte Wärme aus, als wäre sie lebendig. »Wo ist das Feuer?« fragte Lindqvist, sich langsam drehend. »Es brennt im Feuerraum. Sie können es nicht sehen, die Tür ist geschlossen. Ich habe es vor ein paar Stunden befeuert und ich werde es heute Abend wieder befeuern.« 2 Stunden zuvor näherte sich Lindqvist dem Kachelofen und legte seine Hand an dessen äußere Ziegel. Es war warm, konstant und tiefgründig. Die Wärme stammte nicht von der äußeren Oberfläche, sondern aus dem tiefen Inneren der Struktur. Diese Wärme ist von vor 2 Stunden. Diese Wärme ist von gestern. Und vom Tag davor. Und auch vom Tag davor. Die Ziegel speichern die Erinnerung. Sie absorbieren die vom Feuer abgegebene Wärme und geben sie allmählich ab. »Versuchen Sie die andere Seite«, wurde Lindqvist gesagt, als er um die Struktur herumging und seine Hand an deren gegenüberliegende Oberfläche drückte. Er spürte die gleiche Wärme. Die Ziegel nahe der Decke waren warm bei Berührung. Er kniete nieder und fühlte den Sockel, ebenfalls warm. Die gesamte 2 Tonnen schwere Struktur strahlte eine gleichmäßige, milde Wärme von jeder Oberfläche ab. »Wie ist die Temperatur in Ihrer Hütte?« Ivan deutete auf ein Thermometer, das an der Wand neben dem Schlafzimmereingang befestigt war. »Sehen Sie selbst nach.« Lindqvist näherte sich dem Gerät und betrachtete es aufmerksam. Die Außentemperatur betrug 56 Grad. Früher an diesem Morgen waren es 31 Grad unter Null gewesen. Ein Temperaturunterschied von 87 Grad wurde durch ein Feuer aufrechterhalten, das unsichtbar blieb. »Wie viel Holz verbrauchen Sie?« Lindqvist fragte leise. »Wie viel Brennholz verbrauchen Sie also täglich?« 8 Scheite, vielleicht 10, jedes auf die Größe meines Handgelenks gespalten. Ich heize den Feuerraum 2-mal an, einmal morgens und einmal abends. Die komplizierten Kanäle erledigen den Rest. 8 Scheite? Lindqvists Stimme versagte. Ich habe 9 Tage lang täglich 40 Scheite verbrannt. In etwas mehr als einer Woche habe ich die Hälfte meines gesamten Winterholzvorrats verbraucht. Doch meine Kinder schlafen immer noch in ihre Mäntel gehüllt. Meine Frau weint vor Kälte, während sie nur 8 Scheite verwenden und ihre Familie in Hemdsärmeln herumläuft. Ein offener Kamin ist nichts als ein Dieb. Er verbraucht ihren Brennstoff und leitet die Wärme in die Atmosphäre ab. Umgekehrt fungiert das Labyrinth als Speicher. Es fängt dieselbe Wärme ein und speichert sie in den Ziegeln. Diese Ziegel geben sie dann allmählich ab und spendet Wärme für bis zu 2 Tage, nachdem das Feuer erloschen ist. Lindqvist stand mitten in der gemütlichen Hütte, konfrontiert mit dem Beweis, dass all sein bisheriges Wissen über Heizung falsch war. Sein persönlicher Ofen, den er ständig befeuerte, konnte nicht erreichen, was dieses eigenartige Ziegelsystem mit nur wenig Holz, das lediglich 2-mal täglich angeheizt wurde, schaffte. »Könnten Sie mich unterrichten?« Die Frage kam barsch, bar jede Arroganz. »Wären Sie bereit, mir zu zeigen, wie man so etwas baut?« Ivan schenkte ihm ein Lächeln, das erste, das Lindqvist je auf dem rauen Gesicht des Russen gesehen hatte. »Ich kann jeden unterrichten, der bereit ist, das zu demontieren, was ineffektiv ist.«
Nach Lars Linkwist waren die Hendriksens die nächsten Besucher, die am 19. Januar mit ihren 3 Kindern ankamen, eingewickelt in jede Decke, die sie besaßen. Ihr Haus, das einen gebrochenen Schornstein aufwies, hatte sich als unbewohnbar erwiesen. Angesichts der Wahl zwischen Rauch und Kälte entschieden sie sich, Hilfe zu suchen, anstatt zwischen Erstickung und Unterkühlung zu wählen. »Bleiben Sie, solange es nötig ist«, sagte Jelena und führte die müde Familie ins Haus. »Es gibt reichlich Platz, die Wärme reicht für alle hier.« Frau Hendrickson hielt 3 Schritte hinter dem Eingang inne. Ihr Blick suchte im Inneren nach dem lodernden Feuer, das sie erwartete, aber nichts fand. Sie legte ihre Hand auf den Kachelofen, ließ sie dort und spürte die gleichmäßige Wärme, die tief aus dem Mauerwerk strömte. »Diese Wärme«, murmelte sie leise. »Woher kommt sie?« »Sie stammt vom gestrigen Feuer, und das Feuer von morgen wird Wärme für übermorgen spenden. Die Ziegel speichern die Wärme.« Ende Januar hatte Iwan 4 Familien in der Hütte untergebracht. Einige suchten Zuflucht vor defekten Heizungsanlagen, während andere lediglich die scheinbar unmögliche Wärme selbst erleben wollten. Das Gebäude, das einst vom Landkreis als Grab bezeichnet worden war, diente nun als gemütlichster Zufluchtsort auf viele Meilen, und jeder Besucher ging mit demselben erstaunten Blick, den Lars Linkwist gezeigt hatte. Linkwist war der Erste, der sich dem Erwerb dieses Wissens widmete. Er erschien Anfang Februar, begleitet von seinen beiden älteren Söhnen und einem Notizbuch, bereit, alles aufzunehmen, was Iwan vermitteln konnte. »Unser Anfang muss mit dem Abriss sein«, erklärte Iwan und führte Linkwist durch die grundlegenden Konzepte. »Ihr jetziger Ofen ist nicht mehr zu modifizieren. Ihr Kamin kann nicht verbessert werden. Sie erfordern eine vollständige Entfernung und den Ersatz durch Mauerwerk, genauer gesagt 2 Tonnen Ziegel, so konfiguriert, dass der Rauch 30 Fuß zurücklegt, bevor er austritt. Jeder Fuß des Durchgangs führt zu Wärmespeicherung. Über 4 Tage vermittelte er das grundlegende Wissen, wie man einen Feuerraum aus Schamottziegeln baut, der extremen Temperaturen standhält, wie man die gewundenen Kanäle baut, die den Rauch zwingen, seine Wärme vor dem Austritt abzugeben, wie man die passende Masse für eine bestimmte Hüttengröße bestimmt, wie man Reinigungsöffnungen für die Wartung anbringt und wie man Verbindungen mit Schamottmörtel abdichtet, um jegliches Rauchaustreten außerhalb des vorgesehenen Weges zu verhindern. Elena bemerkte eines Abends, nachdem eine weitere Gruppe von Bauern mit ihren Skizzen und Notizen gegangen war: »Du gibst alles weg.« Iwan antwortete: »Wissen, das auf ein einziges Haus beschränkt ist, nützt nur einem Haushalt. Aber Wissen, das in der ganzen Region geteilt wird, hilft allen. In Russland zum Beispiel hatte jedes Dorf Menschen, die dieses Handwerk beherrschten. Hier bin ich allein. Wenn ich schweige, werden Kinder in ihren Häusern frieren, trotz lodernder Feuer, die lediglich die Luft darüber erwärmen.« Ende April begannen auf der Linkwist Farm neue Bauarbeiten, wobei Iwan das Projekt persönlich beaufsichtigte. Er beobachtete, wie Lars und seine Söhne ihren fehlerhaften Gusseisenofen demontierten und mit dem Bau des Fundaments für einen geeigneten Mauerwerksofen begannen. Die sorgfältige Arbeit dauerte 3 Wochen, wobei jeder Ziegelstein präzise positioniert wurde, um den Rauchweg zu leiten. Bis Juni hatten 2 weitere Bauern ähnliche Vorhaben in Angriff genommen. Im August desselben Jahres veröffentlichte die Zeitung von Fergus Falls einen Artikel, der die russische Technik der Mauerwerksheizung detailliert beschrieb. Korrespondenz strömte aus ganz Minnesota sowie von Bauern aus Wisconsin und den Dakotas herein. Diese stammten von Personen,
die sich nach einer anderen Lösung für die unerbittliche, harte Routine des Holzhackens, Spaltens und Verbrennens sehnten, die ihre Familien nachts immer noch frieren ließ. Iwan beantwortete jeden Brief gewissenhaft, lieferte Diagramme, erläuterte grundlegende Konzepte und beschrieb das Zusammenspiel von Masse, Wärme und Zeit. Er verlangte keine Bezahlung. In seiner Heimat Russland galt die Expertise in diesem Handwerk als Gemeingut. Die strengen Winter waren eine gemeinsame Erfahrung für alle. Daher fragte er sich, warum die Überlebensmittel ausschließlich denen mit finanziellen Mitteln vorbehalten sein sollten. Jelena stellte ihre Einwände ein. Sie beobachtete, wie ihr Mann andere unterrichtete, und erinnerte sich an die Januarnächte, in denen ihre Kinder tief und warm schliefen, inmitten des eisigen Landkreises. Bestimmte Werte übertrafen den monetären Wert. Iwan Volkow lebte weitere 34 Jahre in dieser Hütte. Sein Tod ereignete sich 1918 mit seinen Kindern und Enkelkindern an seiner Seite. Sie waren in einem Haushalt aufgewachsen, in dem der Winter lediglich ein geringfügiges Unbehagen, kein Kampf war, wo niemand um Mitternacht aufstehen musste, um ein erlöschendes Feuer zu schüren, und wo Wärme von Ziegeln ausging, die die Erinnerung an die Glut des Vortages bewahrten. Der von ihm 1884 errichtete Mauerwerksofen blieb 73 Jahre lang in Betrieb und wurde schließlich 1957 abgebaut, als die Hütte abgerissen wurde, um Platz für ein modernes Bauernhaus zu schaffen. Seine feuerfesten Ziegel wiesen keine Risse auf, und die komplexen Kanäle waren makellos und ungehindert. Das System hatte in 70 Jahren der strengen Winter Minnesotas nie versagt, nicht ein einziges Mal. Die strenge Kälteperiode vom Januar 1885 diente als Maßstab, an dem alle folgenden Winter gemessen wurden. Ältere Bauern fragten einander, ist es so kalt wie 85? Die Antwort war fast ausnahmslos negativ. Doch selbst mildere Winter zermürbten weiterhin Familien, die ständig ihre Öfen schürten, zwangen Männer vor Sonnenaufgang Holz zu sammeln und erschöpften Wälder in einem nicht nachhaltigen Tempo. Jede wache Nacht, die man mit der Pflege eines anspruchsvollen Feuers verbrachte, diente als Erinnerung an die demonstrierte Leistung des Russen. Erreicht mit lediglich 2 Tonnen Ziegel und einem gewissen Grad an Ausdauer. Bis 1895 hatten Mauerwerksöfen ihre Reichweite über Ottertail County hinaus ausgedehnt und erstreckten sich auf angrenzende Gebiete in ganz Minnesota und in die Dakotas. Landwirtschaftliche Publikationen veröffentlichten Artikel über den russischen Ansatz der Wärmespeicherheizung, und die Minnesota State Agricultural Society sprach eine Einladung an Iwan aus, eine Rede zu halten. Bis 1902 sprach der Einwanderer, der einst Spott ausgesetzt war, weil er seinen eigenen Kamin einschloss, nun vor einer Versammlung von 200 Bauern und Bauarbeitern. Mit seinem deutlichen russischen Akzent erklärte Iwan, der offene Herd ist ein Dieb. Er verbraucht ihre Mühe, ihr Holz und ihre Ruhe, bietet aber nur kalte Böden und eisige Morgendämmerungen. Im Gegensatz dazu ist der Mauerwerksofen geradlinig. Er nutzt nur das Notwendige und gibt alles zurück, was er empfängt. Nur 2 Schürvorgänge spenden mehrere Tage lang Wärme. Ihre Vorfahren wussten das. Auch ihre Ahnen besaßen dieses Verständnis. Diese Weisheit ist nicht neu, nur ihre Vernachlässigung ist ein junges Phänomen. Lars Lindqvist kehrte nie zur Nutzung seines Gusseisenofens zurück. Der Mauerwerksofen, den er 1885 unter Iwans Anleitung baute, reduzierte seinen Holzverbrauch um 2/3.
Dieser Ofen sorgte dafür, dass seine Familie jeden folgenden Winter warm blieb, wodurch das nächtliche Nachlegen entfiel. Seine Söhne errichteten auf ihren jeweiligen Grundstücken eigene Öfen, und die Familie Lindqvist lebte 4 Generationen lang in Ottertail County, wobei jede Generation im Schlaf mehr Wärme genoss als ihre Nachbarn, die an traditionellen Methoden festhielten. Er wandte das Prinzip an, das Ivan verstand: Wärmespeichermasse zu nutzen, um Wärme aus Verbrennungsgasen aufzunehmen, bevor diese entweichen, und diese angesammelte Wärme dann allmählich über mehrere Tage abzugeben. Genau dieses Konzept ist in jedem modernen Kachelofen weltweit ersichtlich. Finnische Gegenstromöfen, russische Pechkas, österreichische Kachelöfen und amerikanische Mauerwerksöfen gehen alle auf dieselbe alte Weisheit zurück. Dieses Wissen wurde von Ivan über einen Ozean gebracht und in eine Hütte in Minnesota integriert, auch als seine Nachbarn ihn für verrückt hielten. Ivan, zusammen mit Generationen russischer, finnischer und germanischer Handwerker, verstand, dass den Winter mit kontinuierlichen Flammen zu bekämpfen bedeutete, sich für Erschöpfung zu entscheiden, wo doch ein geduldiger Ansatz Wärme spenden könnte. Seine Nachbarn jedoch brannten und schürten endlos und wurden Öfen untertan, die ihre Mühen verschlangen. Ivan heizte seinen Ofen nur 2-mal täglich, wodurch die Ziegel die Wärme speichern konnten. Elena überlebte Ivan um ein halbes Dutzend Jahre. In ihren letzten Wintern drückte sie ihre Hände an dieselben warmen Ziegel, die sie an jenem Novembermorgen gefühlt hatte. Ein Moment, in dem ihre Skepsis in Ehrfurcht umschlug. Nach ihrem Tod entdeckte ihre Tochter eine in der Familienbibel verborgene Nachricht, verfasst in Elenas akribischer russischer Handschrift. Ich hielt ihn für verrückt, als er unseren Kamin einschloss. Ich warnte ihn, dass unsere Kinder erfrieren würden. Er lächelte nur und baute 34 Winter lang unermüdlich weiter Ziegel. Ich wachte in einer Wärme unbekannter Herkunft auf. Ich konnte sehen, dass die Wälder der Nachbarn niedergebrannt waren. Wir verbrannten nur handvollweise. Er widersprach meinem Misstrauen nicht. Er erwiderte mit Ziegeln.